Ich kriege einen Riesenschreck. Auf- und abatmet ein Bauch. Wirre Haare. Geschlossene Lieder. Ein Mensch, der schläft. Ich nenne sie Dina. Die Namenlöser. Ich verstehe nicht. Nur ein paar Worte. Ich verstehe nur Meer und Land und sage Wald. Wir sind hier im Wald. Ich bin von weit, weit her. Ich reiste über das Meer in einer Nussschale, die wankte und schwankte und wie durch ein Wunder ihren Weg an ein Ufer fand. Ich ging an Land. Jetzt bin ich da und mache mich unsichtbar. Wir ziehen um. Wir verkaufen das Haus. Wir ziehen aus in die Stadt. Am Ende ist alles gut. Wenn es nicht gut ist, ist es nicht das Ende.